Hier stehe ich. Über mir die Weite des ostfriesischen Himmels, unter mir ein sehr besonderes Fleckchen Erde. Es ist wüst und leer, nass und trocken zugleich. Ich stehe im Hochmoor. Dieses Stückchen Hochmoor ist Teil eines Hochmoors, das früher einmal viel größer war. Teil der Hochmoore, die in früheren Zeiten die fast gesamte ostfriesische Geest bedeckt haben. Unter mir sind unsichtbar Torfschichten von bis zu 3 Metern erhalten, entstanden über Tausende von Jahren. Kostbar und erhaltenswert. Denn Torf, abgelagertes Pflanzenmaterial, besteht größtenteils aus Kohlenstoffverbindungen, die der Atmosphäre Kohlenstoffdioxid entziehen. Moore sind also wichtige CO2-Speicher. Sie speichern mehr Kohlendioxid als jedes andere Ökosystem der Welt. Wird Torf abgebaut, wie es jahrzehntelang Usus war, so wird CO2 freigesetzt und der Treibhauseffekt befeuert. Ich stehe im Hochmoor, ein besonderes Fleckchen Erde. Wüst und leer ist es, ganz so, wie es die Schöpfungsgeschichte am Tag 1 der Schöpfung beschreibt. Trist und farblos. Ja, fast leblos erscheint es, doch das nur auf den ersten Blick. Siehst du genauer hin, so bemerkst du ein unfassbar weites, lebendiges und artenreiches Land. Land? Als alles noch nicht war, sprach Gott am Tag 3, ich trenne das Wasser unter dem Himmel vom Trockenen. Und es geschah so. Und Gott nannte das trockene Land und die Sammlung der Wasser nannte er Meer. Hier im Hochmoor, an diesem besonderen Fleckchen Erde, da gibt es beides zugleich. Unter mir ist es jetzt recht trocken. Ich habe relativ festen Boden unter den Füßen und es ist nass zugleich. Ein bisschen sinke ich ein. Moore, das zeichnet sie aus, dauernd vernässte Feuchtgebiete, immer nasse Erde. Und sie haben dadurch eine sehr besondere Vegetation. Bei genauerem Hinsehen scheint die ganze Schöpfung hier an einem Ort versammelt. Himmel und Erde, Wasser und Land, Flora und Fauna. Es ist alles da. Noch ist Winter, doch schon bald werden sich Fluggetier, Wassertiere und ein vielfältiges Pflanzenleben die Hand geben. Ein einzigartiges Ökosystem, das seltene und bedrohte Tier- und Pflanzenarten beheimatet. Hier gibt es Regenpfeifer, Schnepfen, Frösche, Echsen und Libellen. Und schon bald wird das Wollgras die Moorlandschaft mit seiner Watte überziehen. Stark gefährdete Torfmoose sind überall um mich herum zu finden und machen dieses unverwechselbare Ökosystem maßgeblich aus. Was für ein graziler Auswuchs einer genialen Schöpfung unseres großen Gottes. Hier in meiner Hand habe ich einen kleinen Strang Torfmoos. Eine eher unscheinbare Pflanze, ich geb's zu. Sie punktet weder durch Schönheit noch durch Farbenpracht. Sie hat keine Blüten, sie duftet auch nicht und doch hat sie es in sich. Diese unscheinbare Pflanze rettet die Moore. Torfmoose haben keine Wurzeln. Die Basis stirbt aufgrund des Luftabschlusses ab und bildet so den wertvollen Torf. Und nach oben hin entwickelt sich die Pflanze immer weiter und weiter, grenzenlos. Ganze Rasenflächen entstehen. Wieder einmal staune ich über die Genialität der Schöpfung. Dieses Torfmoos, das das ganze Jahr über so lebt und gedeiht, wie gerade erklärt, kann in seinem Inneren, in seinen Speicherzellen, das 40-fache des eigenen Gewichts an Wasser aufnehmen. Sie sorgen somit nicht nur für eine Bewahrung der Feuchtigkeit, sondern können zudem Überschwemmungen und Flutkatastrophen verhindern. Hinter mir sind Torfmächtigkeiten von bis zu 3 Metern erhalten. Doch auch in diesem Hochmoor wurde Torf über Jahrzehnte abgebaut. Weite Teile des Moores wurden trockengelegt, Land wurde gewonnen, Rohstoffe verarbeitet,
insbesondere Torf. Damit wurde in den natürlichen Schutzmechanismus der Erde massiv eingegriffen. Dieser wertvolle Lebensraum steht an dieser Stelle unter Schutz, Gott sei Dank. Denn das Moor mit seinem Torfmoos bewahrt uns das Morgen. Torfmoos for Future. Ich stehe im Hochmoor und ich habe Hochachtung vor dieser so genial erdachten Schöpfung. Und ich hoffe und bete dafür, dass wir Menschen es schaffen, die Schöpfung in ihrer Genialität zu verstehen, sie zu achten, sie zu bewahren. Es ist schon alles da. Am siebten Tag vollendete Gott sein Werk, heißt es in Genesis 2, Vers 1. Er vollendete es. Es ist alles da. Und es ist gut in seiner Urform. Vollkommen genial.